15 Arten von Autofahrern Der Anfänger Okay Und los geht's, Spiegel Ups, scheiße Ups, Entschuldigung Der Sonntagsfahrer Oh, Inge Guck mal Da können wir essen, gell? Oh, da kann man zum Kaffee gehen Der Großzügige Ja, sie dürfen vor, gerne Sie auch noch? Natürlich Ja, sie auch noch Freut mich doch Ja Haben Sie doch mal Geduld Lassen Sie doch die Leute vor, Mensch Ja, sie dürfen natürlich auch noch vor Der Schisser Oh Gott, eine Baustelle Ich hab nicht mehr so Angst bei Baustellen Die sind immer so eng Oh Gott, ein LKW Wie soll ich denn da vorbeikommen? Oh Gott, es ist so eng Oh, Mama Hilf mir Oh Gott, ist der breit Der rammt mich hier gleich Oh, ich kann gar nicht hinsehen Der geht chillt Yeah What a great day Oh yeah Hey, yo, my brother Ja, komm runter Chill dein Leben Ist doch alles fresh Because I got high Hey, man, geht alle arbeiten Ich arbeite hier Der Tollpatsch Ja, ein Parkplatz Ja Super Schnell rein Oh Gott Was war jetzt das? Oh Scheiße Oh Mann Ey, der Pfosten, der stand doch vorher da nicht Ganz schnell weg Hoffentlich hat es niemand gesehen Der Ungeduldige Ach, geht zu Jetzt ist die Ampel schon wieder rot Oh Ich muss doch zu meinem Termin Ja, beweg halt ein Kitzmann Brauerei Oh, schon ein bisschen schneller, Mutter Ja, geht zu Jetzt regt die nicht auf Hopp Mensch Wann schalten die endlich um Das gibt's doch nicht Ja, Gott sei Dank Mensch Ist aber Boah, da kommt mir ja zu nix heut Der Singvogel Der Kuhle Der Oberkuhle Der Ultrakuhle Äh Tschicka Äh Deine Mutter Seid ihr angeschnallt, Kinder? Gut, dann fahren wir jetzt auch los Nein, wir sind noch nicht da Und Mama fährt schön vorsichtig Damit euch nichts zustimmt, meine kleinen Zuckernäschen Der Drängler Junge, gib Gummi Wir sind auf der Autobahn Im Gegensatz zu dir hab ich Termine Los jetzt Hallo Lichthubel, kennst du nicht oder was? Geh auf Seite Danke Meine Güte, ey Hey, lass mich vorbei Sag mal, manche Leute meinen echt, sie sind's, ne? Sollte meinen Führerschein glatt wegnehmen Der Handy süchti Frag sie, was sie dann am Wochenende auch anzieht Und dann können wir ja gucken, ja? Oh, scheiße Boah, jetzt werde ich Jetzt fast jemand in die Vorfahrt genommen Nein, nicht dir Nein, hier diesen Schwasti, der gerade von rechts gekommen ist Ich hab die überhaupt nicht gesehen Naja, zum Glück sind wir Frauen Multitasking-Fähig, ne? Schnell noch ein Selfie machen Ja So, und jetzt die Julia anrufen Schon wieder, fuck Ja, Entschuldigung Ich muss auch hier meine Telefonate machen Der Egoist Du willst dich hier einfädeln? Vergiss es Such dir doch eine andere Straße oder fädel dich weiter hinten an Hast du eben Pech gehabt? Ich seh dich nicht, ich seh dich nicht Du willst mich überholen? Nö Ich bleib jetzt hier Ist mir egal Kannst du ruhig Lichthupe machen So, zwei noch ein bisschen langsamer Extra, um dich zu ärgern Die Schminktussi Perfekt, die rote Ampel Okay Und fertig Der Sparsame Was? Was ist denn jetzt hier los? Nein, das kann nicht sein Jetzt ist der Tank schon wieder leer Wir haben doch erst gestern einen Liter getankt Ich muss meine Frau anrufen Wir müssen unseren Lebensstandard anpassen Wir kaufen in Zukunft nur noch das graue, kratzige Klopapier Na meine Lieben Wenn euch dieses Format gefällt Dann lasst es mich einfach wissen Und schreibt es in die Kommentare Unten könnt ihr noch zwei Videos von mir angucken Die sind glaube ich auch ganz lustig Und dann sehen wir uns bald wieder Bis dahin, habt eine schöne Zeit Tschüss Tschüss